Oh, Besteche! Ich bin fertig! So, ihr Bösewichte, hier komm ich! So, fahr hier rüber und halt das Auto! Mach die Musik leise! Was? Ich kann dich nicht hören! Das gibt's nicht Strafzettel! Entschuldigung! Du kannst weiterfahren, aber das war die letzte Warnung! Tschüß! Anhalten! Helda, anhalten! Entschuldigung, Mister! Was? Beim Fahren ist das Telefonieren verboten! Verstanden? Hier! Oh, Besteche! Ab ins Gefängnis! Sofort! Ach, Ruhe! Anhalten! Sofort! Was ist das? Aussteigen! Und zwar sofort! Das geht nicht! Nein! Heb sofort die ganzen Bälle auf! Du bekommst dein Bußgeld! Und zwar 100 Euro! Oh nein! Das war ein anstrengender Tag! Zeit, nach Hause zu gehen und was zu essen! Papa, ich hab Hunger! Aber natürlich! Halt! Du warst draußen! Hast du dir schon die Hände gewaschen? Nee! Dann wasch sie bitte! Ja, überall gibt's Regeln! Wow! Oh, was für ein toller Fisch! Hey, wer warnt denn da? Oh, du Arme! Das funktioniert nicht! Keine Sorge! Ich kümmere mich drum! Wir schneiden es ab! Okay! Und fertig! Dankeschön! Oh, das ist so hässlich! Und ich bin so hässlich! Warte eine Sekunde! Und das hätte ich fast vergessen! Okay, los geht's! Ja, büste mal! Okay! Au! Oh, das tut weh! Au! Entschuldigung! Tada! Fertig! Guck mal! Oh, das ist ja noch schlimmer! Komm, wir fern deine Haare! Okay! Such dir eine Farbe raus! Oh, rosa! Und auch noch ein bisschen blau! Und lila! Oh, ja! Okay, fertig! Und wie gefällt's dir? Hm? Nee, es gefällt mir nicht! Wir machen ein paar Haargummis rein! Welches? Das hier! Und gefällt dir das? Ja! Und noch ein paar! Das sieht so cool aus, oder? Nee! Warte eine Sekunde! Schau, ich bin genau wie du! Aber das ist nicht schön! Ach, was mach ich denn bloß? Papa! Papa! Papa, Papa! Was ist denn los? Komm mit! Was ist passiert? Schau, schau doch hier! Mein Haar ist überhaupt nicht schön! Ist das eine Perücke? Lass mich mal sehen! Wo ist das Problem? Ihr solltet nicht mehr damit spielen! Ihr solltet lieber hier mitspielen! Oh, ja! Danke! Und ich auch! Und ich auch! Wow! Tschüss! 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 Untertitelung des ZDF, 2020